Hallo zusammen, da ist der Raffi vom Gamestübli. Wie ihr seht, hocke ich da gerade von aussen auf meinem wunderschönen Balkon, auf meinem schönen Balkon, wo ich direkt an Niesen sehe. Ich kann euch das sonst mal zeigen. Eben, schöne Ortschaft, schöner Balkon mit einem nice Espresso dazu und einem Fehler, zwar dem Fehler da. Ich habe leider wieder angefangen zu rauchen, und zwar über Weihnachten, Neujahr. Ich habe 9 Monate lang nichts geraucht. Ostersonntag letztes Jahr habe ich aufgehört mit Medikamenten, mit Hilfe. Das hat super funktioniert, das war auch nie ein Thema gewesen. Ich habe wirklich nie mehr Zigaretten angelenkt seither. Also das ist jetzt nicht wahr, zum nächsten Punkt komme ich jetzt gerade. Wirklich nie Lust auf eine Zigarette, ich konnte sogar bei Rauchen stehen, das war überhaupt kein Thema gewesen. Hat mich auch nie beelendet. Ich hatte saubere, weisse Zähne, ich habe nicht mehr nach Rauch gestunken, ich hatte Luft beim Sport und beim Mountainbiken. Wenn man auf Lager ist gekommen, nicht mehr gehustet, am Morgen, wenn ich aufgestanden bin, nicht mehr gehustet. Stegen laufen ohne Probleme. Und dann hat es halt das mal gegeben, dass ich mit Alkohol dann gleichwohl ein, zwei Zigaretten habe geraucht habe, aber dann am nächsten Tag nicht gemerkt. Also ich bin nicht nervös gewesen oder hatte das Gefühl gehabt, ich brauche jetzt wieder eine Zigarette, irgendetwas so. Überhaupt kein Thema. Dummerweise ist es zu einem Thema geworden, wo ich dann schlussendlich über Weihnachten, Neujahr das zwei, drei Mal zu viel habe gemacht und mich am 1. Januartag mit einem Päckchen Zigaretten in den Finger habe verwütscht. Ja, und seitdem bin ich wieder voll drin. Ich rauche gut und gern knapp zwei Päckchen. Also so im Prinzip so entweder gar nicht oder der geht richtig. Das ist natürlich seich und ich habe schon lange wieder vor, aufzuhören. Eigentlich am ersten Tag gesagt, jetzt höre ich dann wieder auf, jetzt höre ich dann wieder auf. Ihr kennt das alle, die Raucher sind unter euch. Nicht hergebracht. Und jetzt bin ich aber mittlerweile so weit, dass es mir richtig ankackt, dass ich eben wieder huste, wenn ich am Morgen aufstehe, dass ich huste während einem Livestream, dass ich huste, das Mic muten, wenn ich ein Let's Play aufnehme, richtig mühsam, oder das rausschneiden und so, und das ist einfach, das ist für nichts. Und dann habe ich mir überlegt, wie ich das am gescheitsten anstelle, weil ich will es ohne Hilfsmittel arbeiten. Ich sage mir jetzt, wenn ich es vorher geschafft habe mit Hilfsmitteln, geht es eigentlich auch ohne. Das ist einfach eine Kopfsache, das wisst ihr sicher alle, das schon hundertmal gehört. Ich erzähle euch jetzt auch nichts über Gefahren vom Rauchen und Zeug und Geschichten. Das kennt ihr alle zur Genüge. Das müsst ihr euch nicht nochmal anhören. Das weiss jeder, der raucht, was kann passieren kann, wenn man raucht. Aber ich habe mir gesagt, ich mache doch auf meinem YouTube-Kanal einen Vlog. Auf jeden Fall habe ich gesagt, ich mache einen Vlog über das. Einerseits, um vielleicht jemanden von euch, der auch raucht und aufhören will, dazu zu motivieren, vielleicht gerade mit mir aufzuhören. Heute ist Mittwoch, 20. September, und morgen, 21. werde ich nicht mehr rauchen. Hoffentlich. Und deshalb habe ich gesagt, mache ich einen Vlog, wo ihr ein bisschen von mir hört, wie das funktioniert, was nicht funktioniert, wie fest der Entzug ist. Schreibt mir doch auch in die Kommentare, ob ihr schon gehört zu rauchen, wieder habt aufgehört zu rauchen, etc. Schreibt mir es in die Kommentare, würde mich freuen. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst mir doch einen Daumen gegen oben da und klickt auf den Abonnier-Button, ich glaube irgendwo da wahrscheinlich. Das würde mich sehr freuen und in diesem Fall bis zum nächsten Mal. Auf Wiedersehen. Tschüss zusammen.